Jo, einen wunderschönen guten Tag. Mein Name ist Cynic, aka Mr. Respektlos. Zieht euch mein Best-of rein und genießt die Scheiße. Und weil ich nicht wie er bin, gibt's die Scheiße auch auf Deutsch. Ihr wollt wissen, was hier los ist. Wer der Mann mit dem Floß ist, Browns Map und 91 groß ist. Wer bis zum Ende stehen, nicht vom Gelände gehen. Ich will eure ganzen gottverdammten Hände sind Hip-Hop, Frauen, ich liebe diese Partys. Was für Drogen, Alter, ich bin voll auf Smarties. Ein roter Smarty, ich brauch keinen Alk. Ich knusper einen weg und ich denk, ich wär der Hulk. Die Gelben, die sind krass, die gehen sofort ins Blut. Was für Koks, Dicker, ich bin selbstbewusst genug. Ich komm aus Köln und dieser Penner aus Düsseldorf. Er ist ne schwule Sau, der dort im Pascha den Rüssel saugt. Bitte, was ist los, ey, ich bin fett als Drop Dynamic und sorge dafür, dass Cynic doch noch panickt. Ja, scheiße, genau so ist es, du Klobürste, ey, ich komm wie David. Du gegen Goliath und fick dich in den Po, Würze. Danach noch das Essen und bitte, ey, jeder wird dich nach dem Battle hier vergessen. Hey, Düsseldorf, all die haben die Kühe, ihr habt den Dom. Warum hatte dein Vater damals kein Kondom? MC Cynic, geben MC Pille. Keiner kennt den Spaß, deswegen ist hier Stille. Nein, du musst jetzt eine Faust bekommen. Du heißt Pille, warum hat deine Mutter dich nicht genommen? Was ist los, Alter, pass jetzt mal auf. Ich bin jetzt raus, ey, ich raste hier aus. Ich hab keinen Respekt, ich fall mit der Tür ins Haus. MC Cynic gegen den Black Shit. Digga, was ist los? Deine Mutter ist ne Crackbitch. Ohne Spaß, sie wird in den Arsch gefickt. Nicht von mir, sondern Figo Bratzlewicz. Ohne Spaß, Alter, was ist mit dem Beat? Digga, für dich gibt's heute kein Game. Du wirst nicht den Platz von Main Mau einnehmen. No, du machst vielleicht einen auf philosophisch, obwohl er heimlich kleinen Kinder in den Po fickt. Ja, er kommt rüber wie ein Pazifist, aber ich weiß genau, dass du ein Nazi bist. Yo, und das ist wirklich verkehrt, weil in deinem Kopf was verkehrt läuft, fickst du nur ein Pferd. Okay, ich bin Nazi, ja, der war Hammer. Dann ficken Adolf Hitler und ich deine Mama. Was ist los? Wer will das machen? Yo, ey, was ist los? Er will, dass man den Waren sieht. Er steht drauf, wenn man die beim Sex an den Haaren zieht. Alter, was ist los? Das ist Battle. Geh mal nach Hause hier, das ist kein Heavy Metal. Bevor ich dich respekte, klau ich Texte von Drop. Ramm mir die Texte mit einem abgewetzten Messer in den Kopf. Bevor ich dich respekte, stürmt James Bond die Arena. Ich bring dich unter die Erde, wie Sharon und Mandela. Wenn du ehrlich bist, hältst du mich für ein dopes Genie. Ich halte dich für einen komischen Klon von einem jokenden Freak. Ich hol die Krone ohne homophobe Musik. Du kleiner Vogel kannst dich posen ohne Schore und Speed. Check den Scheiß aus. Yeah, ohne Schore und Speed. Denn das ist Ronson, Alter. Du hörst nur noch Drogenmusik. Ey, Ronson ist am Mic. Ey, merk dir die Streets. Ich bin ein MC, du hast tote Strophen. Roni MC. Okay, Alter. Ich schieß auf deine Raster und dein Kopf sieht aus wie Bolognese-Pasta. Ich hab Skills, Alter. Ich arbeite, du chillst, Alter. Das wird brutaler als alle zwei Kill Bills, Alter. Was für 1 gegen 1? Ich geh 1 gegen 6, du gegen mich ist wie Wichsen gegen Sex. Guck dir einmal deine Hände an. Du guckst dir Pornos bis zum Ende an. Dein Gesicht spricht... Lass mich arbeiten hier. Dein Gesicht spricht Bände, Mann. Du warst happy, als die Wende kam. Dein Vater ist bestimmt so ein Fettsack, sitzt auf der Couch, schaut sich immer auf die Plauze und schreit, Alter, wo ist mein halbes Schwein? Und wenn das halbe Schwein nicht kommt, haut der Papa der Mama mit dem Hammer auf die Schnauze. Schon scheiße, wenn man seine Eltern echt nie sieht, Alter. Ey, gegen euch sind die Flodders exquisit, Alter. Alter, du wirst von mir jetzt hier live zerstört. Du bist ja noch mehr am Choken als letzte Mal ein Nerd. Okay, whatever. Aber ihr wisst, ich bin kein Pole, ich bin Deutscher. Ich bin so deutsch, ich kipp mir immer ein bisschen Bier in meinen Wodka. Ich bin so deutsch, ich mach meinen griechischen Freunden immer for free den Kopf klar. Ich bin so deutsch, bevor ich deine Mutter ficke, muss ich einen Antrag ausfüllen, denn da bin ich sehr gründlich. Aber ich bin sehr deutsch, wenn ich sie ficke, komme ich auch immer pünktlich. Noch ein, okay. Ich bin so deutsch. Ich bin so deutsch, ich flieg zum Ficken nach Thailand, auch weil seine Frau mich begleitet. Ich bin so deutsch, ich hab heute Morgen auf dem King-Titel schon mein Handtuch ausgebreitet. Deine erste Runde war gut, sie war echt nicht so kacke, aber das ist ein bisschen lässig, Alter. Schleim beim Fresh-Polacke.
Hiernach muss er zum Psychiater, weil er weiß, dass er nichts reißt gegen mich. Ich bin ein kranker Killer, Chiller. Hitler ist ein Scheiß gegen mich. Ich weiß ganz genau, er genoss eine Scheißerziehung. Ich führe mit seiner Mutter schon seit längerem eine Sexbeziehung. Die Alkoholiker-Nutte steht auf Räubersex. Deswegen musste ich mir extra so einen blickdichten schwarzen Strumpf kaufen. Die Nutte ist so oft so blau, die könnte locker einen Antrag stellen auf eine Wohnung in Schlumpfhausen. Die Schlumpfine ist ein böser Alki und jeder weiß das. Zum Frühstück gibt es schon schön Kellogg's Frosties mit Jägermeister. Die Nutte ist am Torkeln, aber man könnte auch meinen, sie hätte den Groove. Obwohl eigentlich sieht es eher so aus wie die Verlierer beim Mortal Kombat, kurz vorm Finishing Move. Die Fotze deiner Mutter ist größer als das Stargate. Ich fick deinen polnischen Vater in den Arsch mit meinem schwarzen Knüppel. Zieh deiner polnischen Oma den Rollator ab und schlag damit deinen polnischen Opa zum Krüppel. Ich pulte deine Mutter mit einer linken Rückhand, obwohl ich sie verlassen hab. Nehmt euren ganzen polnischen inzestösen Stammbaum und schmeißt euch in so ein Massengrab. Und dann zünde ich mir eine Zigarre an, Alter. So eine kubanische, so eine richtig fette. Chill ein bisschen, Alter. Komm nach 3 Jahren nochmal wieder, buddel euch aus und fick eure Skelette. Zinni kommt letztens mit weißen Witzen und rockt so die Party. Aber wer ich mache einen Witz über Schwarzen, heißt es Armeck des Opfers, Nazi. Ist nicht so, das hast du letztens gewusst, also bitte. Du hast mich mit weißen Witzen angegriffen. Ich konnte sowas nicht, weil ich kein Rassist, bin. Genau aus diesem Grund wurde es schwer, dich zu ficken. Lass mich dir kurz nochmal vermitteln. Zinni hatte Angst vor mir und kämpft deswegen mit unfairen Mitteln. Und egal, pass auf, du kommst nicht in Fahrt, weil du denkst, dass du abends irgendwelche Fotzen reißt. Mann, du kommst allerhöchstens in Fahrt, wenn ich einen Knochen schmeiß, Pfiffi. Was geht ab? Du machst auf Ghetto und alt dann doch. Ich hau dir im Netto vom Halsband und damit du den Toilettenraum nicht mehr verlassen kannst, hab ich für dich auch jetzt extra ein Elektrohalsband. Okay, hörst du mir zu? Du gottverdammter Hampelmann, Alter. Mit deiner Sprachbehinderung, Alter, ich schwöre, dein Kopf ist so rot, da halten selbst Autos an der Ampel an. Pass auf, ich hab einen kleinen Song für dich, Alter. Vielleicht kennst du den. Ist so ein Lied, das läuft gerade im Radio. Ich hab einen langen Cock, deine Mutter lange Beine. Ich fick sie in den Arsch, einfach nur aus Langeweile. Sie bläst an meinem Cock. Lass mich kurz machen. Sie bläst an meinem Cock, Tag ein Tag aus. Steck die 2 Finger in die Foto und mach bang, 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 bang. Es geht mal weiter, was? Jung und ignorant, ich fick die Bitch am Strand. Ich hab sie voll gefingert, Dicker, riech mal meine Hand. Falls du immer noch nicht gemerkt hast, ich bin respektlos. Ich sammle große Steine, jedes noch so kleine Steinchen. Verstreu die vorm Altersheim auf der Rollstuhlrampe und wenn einer die Treppe nehmen will, dem stell ich Beinchen. Ich bin respektlos. Ich fick deine Mutter, jag in eine Ladung rein, spritzt dann meinem Pimmel ab auf ihrer schwabbeligen Plauze. Sie sagt, ich hab noch ein bisschen Bock auf Kuscheln. Ich sag, nach dem Ficken hältst du bitte die Schnauze. Er war als Kind schon auf der Bühne und stand ständig im Spotlight. Denn jedes Mal, als Schultheater war, musste Samuel Jim Knopf sein. Ihr kennt es doch alle. Ein Samuel mit 2 Kokosnüsse springt plötzlich hervor. Mit Bananen in der Hand droht der Rapper mit dem Mord. Nun, wie mag sein Dorf wohl heißen? Er ist dort ziemlich bekannt. In der Kalahari-Wüste mit einer Cola in der Hand. Ey! Achte. 4 Zeilen noch, okay? Was willst du machen, wenn ich dir asiatische Geister schick mit Psychoblick? Dir Katana schwingen, bis du bleich bist wie ein Kreidestück. Halt die Fresse, wenn ich rede, hast du Schweigepflicht. Also richte deinem Onkel Bands schöne Grüße aus. Ich will meinen Reis zurück! Herzlich willkommen zur 3. Runde der Battlemania Champions League. Mein Name ist Cynic und das ist, obwohl, vielleicht willst du dich selber vorstellen, du denkst wahrscheinlich, was ich hier mache, ist eh Absturz. Obwohl, halt die Fresse, ich übernehme das kurz. Hey, ich bin Chat Dragon, seit sieben Jahren tue ich irgendwie Track-Rappen. Ich hab alle meine besten Freunde hintergangen, auf Englisch nennt man sowas Backstabben. Meine Hobbys sind Mensch, ärgere mich nicht und Backgammon. Ich bin Rapper, deswegen tue ich auf alle möglichen Sachen scheißen. Ich hab in der 4. Klasse zu meiner Lehrerin gesagt, ab jetzt möchte ich Jakob der Drachen heißen. Meine Mutter tut sich irgendwelche Tabletten in den Rachen schmeißen. Ich bin so krass wie Züge, die krass entgleisen. Ich bin aus Asien, da wo wir mystische Figuren huldigen. Du müsstest dich normalerweise bei jedem hier einzeln für deinen scheiß Akzent entschuldigen. Also bild dir nichts ein auf deinen Sieg gegen Cyberfresh Polacke. Hier zu gewinnen kannst du einfach echt nicht machen. Ich würde deine afrikanische Mutter ficken, doch die ist leider eine Schabracke. Darum fick ich deine afrikanische Schwester, denn die hat kleinere Arschbacken.
Guck mal, wenn man mich sieht, denkt man, ich bin scheinbar echt ein Lappen. Doch da komm ich ans Mike und zerfleische diesen Spasten. Mann, ich bring nur eine Line und zerfetz jetzt die Ho. Der einzig freshe Rapper in Deutschland, der mit SS anfängt, ist SSIO. Bruder, ich chill bei Mustafas Späti im Hinterzimmer. Unifotzen guck ich auf ihren Hintern immer. Mache Para mit Geschäften unter der Theke. Aus Stripper-Ersche immer einen 100er legen Notensohn. Okay, kam alles wie erwartet. Er bringt Afrika-Lines ganz heftig, ganz krass. Und die Leute im Publikum haben Oh gemacht. Du willst mich mit schwarzen Lines dissen, das hast du dir so gedacht. Mich juckt gar nichts, Alter. Ich hab mich bei 12 Years a Slave 2,5 Stunden totgelacht. Du kleiner Peppi. So, pass auf. In Saison 4 gab es genau 3 gute MCs. Gospel, Cynic und Polacke. Und er denkt sich, er ist Rekordking. Ich bin nicht dabei, ich glaub's echt nicht. Du bist vielleicht so brutal wie der Polacke, vielleicht so kreativ wie ich, kannst es vielleicht mit Gospel aufnehmen, auch technisch. Aber Dicker, es gibt einen riesen Unterschied, Alter. Wir drei sind authentisch. Ey, der Polacke, der redet nur in Punchlines, ey, aber tierisch. Die Leute merken sowas. Gospel, locker, lässig, witzig, aber lyrisch. Die Leute merken sowas. Cynic, eiskalt, passioniert, aber zynisch. Die Leute merken sowas. Ich hatte einen Hype, Gospel hatte einen Hype, Polacke hatte einen Hype. Ey, aber erst seitdem du da bist, wie wir heute sehen. Ohne Spaß, wissen wir drei, was ein richtiger Hype ist? Wir drei chillen ja auch privat zusammen. Dreimal darfst du raten, warum du nie dabei bist, weil du falsch bist, weil du im Puzzle der guten MCs in Saison 4 das einzig unauthentische Teil bist. Am Morgen danach kommt dein Vater von der Arbeit nach Hause, ich begrüße ihn mit einer Backpfeife und den Worten, du siehst echt niedlich aus, setz mich easy, Alter, mit Morgenlatte und Boxershorts an den Tisch, wie sieht das hier mit Frühstück aus? Ich bin respektlos. Digga, ich bin respektlos. Ich marschiere eiskalt zum Dönermann rein und bestelle einen Döner mit Schweinefleisch. Da wird der Türke kreidebleich. Was für ein Schwein, Land, wir haben nicht Schwein. Wir müssen auf unsere Futter achten. Ich sag, ich hab Bock auf Schweinefleisch. Gib mir ein Messer, da geh ich in die Küche deine Mutter schlachten. Ich bin respektlos. Ich bin respektlos. Ich habe als Zivi in der Einrichtung Kinder betreut, mit verstümmelten Gliedmaßen, verstehst du? Da kam die kleine Laura und meinte, gib mal bitte die Leibniz aus dem Schrank. Ich sag, Laura, keine Arme, keine Kekse.